Sisningan. Sisningan. Wir waren stets genügsam, selten brav die CSU. Urlaub nur in Bibione und Bad Birnbach ab und zu. Sparsam leben, Steuern zahlen ist für uns Tag und Nacht. Für die Rente waren's zu wenig, die hat der Staat längst durchgebracht. Wir wollen keine Riester-Rente, wir wollen Riesters Rente haben, damit wir dann im Alter die Pflege können zahlen. Weil sich Rentner so vermehren, haben's den Spritpreis jetzt erhöht. Für die Endlösung am Landraus, die Idee ist gar nicht blöd. Autofahren zum Doktor, purer Luxus, nicht mehr drin. Und so schwindet ganz natürlich das Rentnervolk dahin. Wir wollen keine Riester-Rente, wir wollen Riesters Rente haben, damit wir dann im Alter die Windeln können zahlen. Auf geht's, Kudi! Yeah! Rentner, hört ihr die Signale? Alle Zeichen stehen auf Sturm. Auf zum Kampf, ihr Senioren, nieder mit dem Riester-Wurm. Und dann schnappen wir den Gottschalk, der's noch immer nicht kapiert, dass man hier bei uns in Deutschland ab 60 Rentner wird. Wir wollen keine Riester-Rente, wir wollen Riesters Rente haben, damit wir dann am Ende den Grabstein können zahlen. Wir wollen keine Riester-Rente, wir wollen Riesters Rente haben, damit wir dann am Ende den Grabstein können zahlen. Wir wollen keine Riester-Rente, wir wollen Riesters Rente haben, damit wir dann am Ende den Grabstein können zahlen.